gebaut hat. Das waren alles so die Entwürfe und Ideen von Bob Lee, dem Chefdesigner von Neoplan, der auch die versenkten Scheibenwischer vorne hinter der Frontmaske erfunden hat und den einklappbaren Spiegel und die oben auf dem Dach ausfallen. Wenn Sie vorbeifahren, können Sie ein bisschen mit dem Gas spielen. Wenn Sie vorbeifahren, können Sie ein bisschen mit dem Gas spielen. Er hat 3 Auspuffe, das muss man hören. Alles, was man nur will. Sie dürfen langsam aufrücken. Und wir schauen noch mal zum Reifenbüro Hof nach hinten hier. Einen der ältesten Lautbänder. Mercedes, aber 1948. Ausnahmsweise geht Jawohl! Falls wir gehen, sehen Sie das? Das ist der Wendelweger wurde auf diese Weise eingesetzt. Die Firma Hof ist natürlich auch ein alter und guter Partner.